Ruhig liegt sie da, morgens um 8, die Lagunenstadt. Doch es ist kein normaler Sonntagmorgen. Karneval steht auf dem Kalender. Senza gloria e senza memoria, ma il tuo canto è ancora nell'aria. Le barche. Unzählige Busse mit Touristen sind bereits auf dem Weg. Es wird eng werden. Jede Ecke der Stadt, vom abgelegensten Winkel bis hin zum gewaltigsten ihrer Plätze, scheint eigens dazu geschaffen worden zu sein, ständig irgendeine Vorstellung darbieten zu können. Der aufmerksame Beobachter, der für die Wahrnehmung dieses Aspektes der Stadt empfänglich ist, kann in jedem Augenblick auf unterhaltsame Szenen stoßen, die dem würdevollen Theater oder dem anspruchsvollen Kabarett ebenbürtig sind. Dieses Gefühl kann ihm von Mal zu Mal vermittelt werden durch das Vorüberziehen der Passanten, Venezianer und Nicht-Venezianer, durch das bunte, ausgelassene Gedränge der Touristen, die Brücken und Treppen bevölkern, oder durch diejenigen, die sich an kleinen Tischen der eleganten Cafés bewusst selbst zur Schau stellen. Diese Berufung zur Theatralik, so wesensnah mit der eigenartigen städtebaulichen Struktur, findet ihren höchsten Ausdruck während des Karnevals, wenn man keinen Unterschied mehr erkennt zwischen Schauspielern und Zuschauern.
negligé. Ogni volta cambi stile, cambi dieta, cambi, cambi, cambi emozione. La tua lover, la tua lover. Gianni è fuori di testa stasera, non capisce perché sei così. Beve birra, non parla di guerra, vuole feeling subito. Mentre tu non hai voglia, non hai voglia, non hai voglia più di questa canzone. La tua lover. Die Lagunenstadt mit ihrer einzigartigen städtischen Struktur, in der Traum und Wirklichkeit verschwimmen, bietet den geeigneten Platz für den Karneval, denn in Venedig ist alles außergewöhnlich, außerhalb des Gewöhnlichen.